Die Andacht zum Tag aus den Kirchengemeinden rund um Grünstadt und Bad Dürkheim. Gott lässt mich vor Freude lachen. Wer davon hört, lacht mit mir. Hallo, mein Name ist Jürgen Kraul aus Altleining, Karlsberg, Hertlingshausen und Hönningen. Und mit diesen Worten aus dem ersten Buch Mose möchte ich Sie hier herzlich begrüßen. Ich geb's ja nur zu gerne zu. Nicht nur bin ich ein Riesenfan von den vielen Welttagen, wie dem heutigen Welttag des Lachens, sondern ich freue mich auch schon so langsam richtig auf die fünfte Jahreszeit. Dabei hätte ich das niemals von mir erwartet. Denn erstens bin ich Niedersachse und wir gehen ja bekanntlich fürs Lachen in den Keller. Und zum zweiten war ich auch nie ein Mensch, der sich gerne verkleidet. Aber dann hat's mich getroffen. Es brauchte exakt eine Prunksitzung und schon war ich einer von ihnen. Schon in diesem Jahr stand ich auf der Bühne und war mit einem Mal auch Elverrat der Altleininger Gurgeljodler. Oje, wie ist es nur so weit gekommen? Fasnacht ist eine ernste Angelegenheit, hat mir einer der Kollegen gesagt, und es stimmt auch. Zwar wird zur Fasnacht viel gelacht, aber es braucht doch immer eine wahnsinnige Vorbereitung. Ein Programm muss geschrieben werden, die Auftritte geprobt, und dann gibt's ja auch noch den ganzen Rest an Logistik hinten dran, weil, wollen wir mal ehrlich sein, eine trockene Fasnacht wollen wir alle nicht. Menschen machen sich richtig Mühe, dass andere lachen können. Finde ich schön und begeistert mich zum Teil auch, einer davon zu sein. Könnte sich übrigens auch unsere Kirche mal ein Stückchen von abschneiden. Denn Gott lässt uns ja selber lachen, weil er kein Interesse hat, dass wir Menschen ernste, uniformierte Trauerköpfe sind, sondern er wollte, dass die Welt das Lachen kennt. Er lässt auch Sarah lachen, die Frau von Abraham, nachdem sie ihr erstes Kind bekommen hat. Eigentlich völlig absurd, denn Sarah war längst nicht mehr in dem Alter, dass sie Kinder natürlich hätte kriegen können. Aber wie in einer Wundergeschichte üblich, passiert es einfach aus dem Nichts. Das Lachen konnte auch sie sich dann nicht mehr verkneifen. Laut lacht sie in die Welt hinaus und alle stimmen mit ein. Ein Tag der Freude. Sie alle sind ergriffen von dem, was da passiert ist. Und das ganz ohne die fünfte Jahreszeit. Ganz schön beeindruckend. Ich bete. Lieber Gott, du hast die Welt bunt geschaffen. Frisch, frech und ein bisschen verrückt. Das ist gut so, denn so können wir Menschen uns über die absurden Dinge freuen und auch das ein oder andere Mal über das hinwegsehen, was uns das Herz schwer macht. Einfach lachen. Das ist das, was du von uns möchtest. Die Welt, sie soll ein Ort der Freude sein. Dafür danken wir dir. Amen. Und so segne Gott dein Lachen, deine Freude und das Schöne in deinem Leben. Amen.